Wir jedoch waren immer, wo überall war's alles, wie jeglicher Art, warum gut wo zur Ewigkeit? Wir jedoch waren immer, wo überall war's alles, wie jeglicher Art, warum gut wo zur Ewigkeit? Wir jedoch waren immer, wo überall war's alles, wie jeglicher Art, warum gut wo zur Ewigkeit? Wir jedoch waren immer, wo überall war's alles, wie jeglicher Art, warum gut wo zur Ewigkeit? Wir jedoch waren immer, wo überall war's alles, wie jeglicher Art, warum gut wo zur Ewigkeit? Wir jedoch waren immer, wo überall war's alles, wie jeglicher Art, warum gut wo zur Ewigkeit? Ich finde deine Fassade schöner als deine Pinakothek. Ich finde deine Fassade schöner als deine Hypovereinsbank, an der sie klebt. Ich finde deine Fassade schwierig, wenn das Haus schöner wäre als du. Deine Fassade an der Pinakothek sieht richtig gut aus. Wär's schick, hättest du verloren mit deinem Buntheitsgrat neben den Stein- und Hunderhaufen. Eigentlich ist die Bank schuld an deiner Fassade, weil sie pleite ist mit dem Fassadenauftrag an dich. Selbstlose Künstlerförderung, seelenlose Architekten, Bundesgartenschau auf Papier, auf marodem Stein. Ich bin Bodenaktivist, ich bin Zerstörer der Flackenaffinität, ich safte die Diener in Binnendiffusion. Ich habe Lust auf Trinken ohne Wasser am Strand von Galapagos. Und ich rede mit dir vor mich hin. Rastlos sitzen die da auf ihrem sozialen Prozess, sehe ich, sage ich, Union von Brot und Wein, von Mensch und Gott in deiner Neuralretorte. Wir falten die Hände mit den Ingenieuren und der verschmutzten Arbeiterschaft, in weißgöttlich gekleidet, doch immer Schwarzgold verölt, das ihnen nicht gehört. Ich spreche dir ein Gebet an die Lösung deines Kreuzworträtsels ausgerechnet. Wunschadressen. Psychisch krank bist du, weil deine Pinakothek die Theorie des Himmels inszeniert und sich dir verschließt. Substanz, Qualität, Quantität, Relation, Ort, Zeit, Lage, haben, tun, sein, leiden, Falschung. Wenn du alles runter hast, alles zerstört, alles beendet, alles minimals zerteilt, dann töte die Hoffnung der Fleischmaschinen inklusive dir, Dior. Das macht dir nichts, die sind so blöd und wachsen immer wieder nach. Am Abhang der Entmoräne aus der Eiszeit, die in unserer Stadt ragt, liegen die Tangas aufgereiht und Sonne und Krebs und UV. Ich sehe die Dellen versenkt an den Oberschenkeln und die Spitzenbäuche in die Luft gestreckt. Da kommen wir her, da gehen wir hin. Und wir sind nicht ich, denn wir sind die mit dem großen Gehirn, Unterschied zu denen mit den Erbsen im Kopf. Ja Sommer, ja Winter, ja nackt, ja Schal, ja Mammut, ja Prophet, ja Material. Dann gibt es eine Sage, dass im Fluss der Einzelle zu Fischen, zu Amphibien und so weiter etwas mitgeschwommen sei, das sich heute in manchen Riesenhirnen wiederfindet und dass man mit dem Eis aufbrechen kann, indem man mit dem Eis die Schalen knackt. Das ist eine Legende. Und sie steht geschrieben, nur auf dem Index, das Index. Ich hab's gelesen und dann erfunden. Sela. Wir haben unsere Probleme gelöst. Pharma befriedigt jetzt die Armen. Trauer ist das Geschäft der Tiere, die machen das jetzt für uns. Auch tagsüber brennt jetzt Licht. Nicht, weil es dunkel genug wäre, sondern weil wir es uns leisten können. Und das zeigen wir der Atmosphäre. Frauen und Männer sind überführt ins Glück. Und unsere Kinder sind dauerbeschäftigt mit Spielern und Aufräumung. Kriege sind verbannt in eine Enklave, wo niemand mehr ist. Nano einbetoniert gibt es nur noch Schlachten ohne Teilnehmer. Krankheiten sind weggenetisiert und der Tod kommt nur noch, wann man will. Unsere Sprachen sind eindeutig eindeutig oder eindeutig uneindeutig. Die Orte unserer ersten Mars-Missionen liegen inmitten ausgedehnter Parts. Sie sind glasig eingezäunt als authentikomistorische Explorationen. Wir fliegen rund elliptisch durchs All und schweifen einen wohlriechenden Dunst hinter uns her. Jedem ist ein Schönes und Besonderes einberaumt. Und das geschieht alles durch unseren großen Automator. Och, conciendere, entrut, entrut, betäubt, getaumelt, verfiffen, gedirrt, sitze ich Säule und warte auf den Satz im Sprung auf den Planeten. Die hässliche Ehrt. Gewirbelt, angstgestrengt, entlösend, Widerstand, ständig, habe leicht Boden, freifuß, baumlich, seepflaumlich, pflaum, zwetscht, kick, kick, quer, gewehr, sitze ich, stand und warte auf den Satz, hochstand, angesessen, auf die Kessekugel. Die hässliche Ehrt. Bilder bachend, bildbereit, okzidentisch Musiker, bühnenbildisch verloren, verworren vom Ornamentuster, ewig sprach, sitze ich Minarett und warte auf den Satz, auf den Boden der Tat, flachen Pflastersteine und warte auf den Sprung ins Pilz, ist ja nur ein Pflasterbild, Pixelfild. Die westliche Ehrt. Heile, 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 heile Ich hab Gedank gedinkt. Gelee an Massverschenkt, Korrektur, Übergang, verfaset mich, ihm überfüllt, bedauertlich aus Äckern quillt. Ewig ungeschlaft, matt beliebig, triebt reiben, angefleichtigt, saß eckenhaft, Äckern gleich, nimmer, nimmer schlaf, nur Moral. Krugbrichbrochen, Brettbrichlicht sich, Eckstellt reintreten, heftig, fassenhaft, Resshals. Gleich am Putar, im Unfall, Allah, eins Glieder, Ress, Ress, weg, hält nur noch Haut, Haut, Haut. Bogen, Bogen, geboren, verboren, Macht möcht Mächte, Mächte möcht Günste, Günste möcht Gunst, Gunst möcht Macht, Macht möcht Mächte, Kitty, so Mächte, Si, hi, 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 hi. Hi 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 hi. Hi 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 hi. Fröhliche Musik Geborgen, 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 Geborgen Metam boundaries Auch ich möchte mir all die schönen Sachen leisten können, wie Otto Beisheim, wie Otto Beisheim. Abholgroßmärkte, da steckt ein. Die liebe Jugend sitzt in der Metro AG, Umsatz 53,2 Milliarden Euro und bestellt Kaffee French Press, fermentiert in Unfair, formatiert in Art Fair und bestellt die Felder der Geschäfte, konsumierend im Management, konsumierend im Umsatz, konsumierend im Gewinn, letztlich konsumierend in der Investition. Ich war heute auf der Hypo-Vereinsbank, wie immer in der Schlange, da war mir etwas in den Blick gefallen, ein Hinweis. Es ist immer zu spät zum Investieren, bis es gänzlich zu spät ist. Aus ist das Geld, das du nicht hast, begleitet dich ein Leben lang, begleitet dich bis ins Grab, wo es dich nicht wärmt wie die Pharaonen. Also, und jetzt kommt's. Ich bin der, der die Steine macht, worunter die Leute ausgeblutet und ausgeheult kalt liegen. Ich bin der, der die Maschinen macht und ihnen Sinn gibt. Ich bin der, der dir dein Glauben abkauft und ihn mit dir begräbt. Ich Jäger und Sammler der Kuratoren, Galeristen, Museumsdirektoren. Ich Steinmetz, Deutschland, Beisheim. Amen. Entschuldigung. Entschuldigung, hallo. Hallo, Entschuldigung, ja, Sie, ja, da hinten, ja. Entschuldigung, haben Sie, ja. Haben Sie die Flasche, ich meine meine Flasche, die aus dem Müll genommen, die noch halb voll war. Ja, da drüben, ja. Ja, ja, wie leer. Haben Sie ausgeschüttet? So. Aha. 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 Untertitelung des ZDF, 2020